Sharpshooter. Ey, schon wieder, was läuft? Es fängt schon mit dieser Waffe Endlich mal eine Waffe, die ich Ey, vor mir spawnt einer, gerade vor Ja, mir, gerade genau vor mir, spawnt auch gerade einer. Am geilsten ist, wenn alle zusammen reden, ja. Weapons free. Oh, das ist fies. Schön gewesen, Janci. Janci, Drecks, Janci, steh still! Steh nicht! Nein! Ich bin schon gestorben, du Kumpel. Hey Alter, komm ey, wieso bringt das immer so behindert? What the fuck? Oh shit, collateral. Whee! Das ist schön gepfiffen. Oh, ja, Wow! Ja, nein, verarsch mich! Wie ist jetzt der? Yes. Nein! Ich hab so Wenn sie jetzt dort auch Waffen rausbringen. Yeah, Janci! Hey, da kannst du nichts brechen, ey, nein. Das ist ja schlimm. Oh, ist schon wieder der hure RPG. Colosso, killt dich selber. Jetzt werde ich noch verarschen, wir Hitmarker am Stück immer. Jetzt kommt ein 360. Nein. Oh ey, ihr scheiß Rocket Launcher. Nein! Wie? Nein! Mann, wie? Nein, schön gelassen. Wieso bekomme ich nicht mal einen Hitmarker, ey? Was Ja. läuft falsch in dieser Hey, Welt? nein, das gibt's Ey, nicht. Ich komm bin das mal über Opfer für Number Hitmarker One. mit dem Drecksteil. Oh, Wo ist da einer? Mann. Yes, endlich mal einer. Oh, Skins Old Style. Ey, Koloss, was ist das für ein Glück gewesen? Wow. Ja, das, Nein, das ist ja, kein nein, ist Glück, das besser als du drei Stück. Colosso.exe. Alter, willst du mich verarschen, Mann? Wie treffen die mit dem Crossbow etwas? Da kannst du gut, da kannst du gut. Aus der Hüfte. Ey, nein, ich kann nicht einmal nachladen. Verdammte Scheiße. Nein, ein Janci! Ja, merci Kill. Bam, bam, bam. Das ist immer die beste Lösung, wenn man sich gegenseitig hilft. Gell? Das gibt beiden einen. Ah, oh, endlich Waffen wechseln. Jetzt, dass ich behindert bin. Oh, und hinter mir ist der Merit. Nicht geil. Wir sind so vom Westen, gell? Ja, voll, dann kannst du schneller schießen. Scheiße. Wir kann den Scope wechseln. Oh, links Stick klicken. Ja. Was für ein Knöpfchen? Das linke Stickli. Nein. Ey, alter Spätznass, wie viel schluckst du? Gell? Ich Gell? halt gern, weißt du. Pro Schlucker. Logisch, was, dass er ausschlägt. Ey, ich kann das ganze Ja. Visier wechseln, es geht einfach nicht. Ich lebe gar nicht so lange, dass ich das Visier kann wechseln kann. Ey, ich muss schauen, wie die KSG in Range hat. Ist dir das schon mal aufgefallen? Mit der könnt ihr across the map killen im Fall. Schon? Okay. Das ist so ein Online Ja, wenn er richtig Gamer. zielt. Da breche ich Ja. mit dem Ding. Ja, wir müssen nur noch, across the map. nur noch treffen können. Ja, gell. Einfach beim Online kannst du across the map, wenn es den Das Headshot Problem ist, mit dem immer. Teil brauchst du Aiming und das habe ich nicht. Ja, gell, vor allem du. Das ist so. Ja, Aha. Hast Auf du der drauf Xbox eBay? kein Aim. So spannend! Wow! Ja, Wow. kaufst du kurz auf eBay, oder? Ich suche, glaube auf eBay mal irgendwie Aiming oder so. Ob's das gibt. Ja, vor allem, wenn es nach kalt. kalt. Den Hau, ich hab nichts 22. Oh shit, oh shit! Ja. Oh shit. Headshot! Jetzt geht's ab. Ich finde zwar kein Ja Schwein. klar, nicht mal was. Nein, Mann, ich bin gerade bei meiner 10 gewesen. Nein! Marker. Hure Ey, ich hab Scheiße. Irgendjemand von euch Oh, hat jetzt gerade da ist selbst Hilfe bekommen. Okay. Er ist auch vom Flugzeug runtergekommen. Da ist die Wand hier nicht. Wow! Du musst wirklich auf den Oberkörper schiessen, sonst killst du nicht. Merci. Seht Oh. ihr eins im Microscope? Da bin ich nur am Hardscope, ja. Ah, lustig, spät. Ah, super. Einfach mal abdrücken. Einfach mal abdrücken. Weißt du, Ah! Das ist so eine Crap. Nein, Selbstmord oder was? Nein. Ich bin gerade dort gespawnt, bin ich auf ihn geschossen. Oh. Ja. Ich hoffe, ich schaffe noch ein Handy mit der. Ja, genau. Gib mir mal. Was? Mit dem Ding schaffe ich keine Kills. Nein! Ah, ich bin vom Schiff runtergefallen. Wo ist der? Oh. Ey, Nein. Ja, wieder Fallschaden, ey. Oh Mann! New Tools! Ja. Ja, Oh, Mann. ist Aim. Alter, ich mag Wir packen kein all den Noob-Tube raus, ey. Da. Jawohl, Noob-Tube. Jeder darf, ja. Los! Alle am Kill Tube. Ding. Ja, du die Noob und ist ein Noob. Ja, ey. Nein, jetzt habe ich dich nicht gesehen. Ja, Joker! Oh, ja, chill, ja, chill. ey. Es fällt Ich mir bin genau schon immer so hure oben gewesen, Mann. Nein, Scorpion, ich hasse dich. Oh. Schön. Nein, nicht schon wieder. Ich glaub's nicht. Ist das die letzte Waffe? Nein. Nein, ich glaube es nicht. Nein! Oh, scheiße. Was, mit Kill geklaut? Wegen nichts. Kein Kill gibt's Mit dieser Waffe kann man ja eh. Ja, nein. Maximal 2 Leute killen mit einem Magazin. Nein, ich kann nicht mal alleine killen. Ich muss Oh, dreimal schön, schön. bis ich einen Kill mache. Oh ja, Leute, das sind die Lieblingswaffe. Oh ja, Ja, die ist auch nicht schlecht, ja. Ja, gell. Ja, gut. Ey. Wer hat jetzt noch Zeit mit dem Joghurt? Ja, genau. So bist du. Holy Chanoli. Pokerface. Bin ich jetzt wieder so weit runtergerutscht? Ey, ich komm raus. Das frage ich mich manchmal auch. wieso Double ich- Point. Ja, ist schon so, wenn man ins Wasser geht. Nein, Da das kommt ist nicht mehr jetzt schade. jemand unter dem Flug, hallo? Hallo? Oh, noch besser wird's jetzt. Jetzt wird noch besser. Fast Eine nicht dazu. überblieben. Ist nicht genug, gut, genug. Ja, schau, Jemand hat doppelt so viele Punkte wie ich. Gell, Akimbo. Nein! Oh shit. Alter Mann, mit der kannst du nichts killen. Ach! Ich schwöre. Also es geht. Ah, du musst einfach stehen bleiben, ja. Oh, Oh, ja, Oh, perfekt. Oh, schön gewesen. Ja, der Killer schießt. Das ist schlau gegangen. Ja, okay. Oh ja, bitte. Hey, immer einen im Rücken. Ja, wenn es ohne wisst, nur Ich glaube, Blizzard abschießt. Down, Cletus. Nein! Time's almost up. Nein. Das ist die letzte, ey, das ist spätestens wieder aufgefallen, ich will so sagen. Komm, wir müssen noch den Blizzard Tomahawken. Ja, nein, dass der geklappt hat. Ja, ganz sicher. Oh nein, jetzt ist noch schnell vier, jetzt bin ich schnell vier. Kurz vom Yankee um die Decke gesniped worden. Mhm. Kurz Der vom Merrick Jan spawntrapped worden. Wichser. Hey, schön gewesen, ja. Ey! Hey, nein, Blizzard, du bist schön durchgedreht, ja. Ja, diesen Modus spielen wir auch nicht mit dem Fall. Best Spawn ever! Nein, das bin ich gewesen. Oh, Ja, du hättest es vielleicht noch geschafft bis zur Tür. ja, vielleicht. Vielleicht.